Liebe FCL-Fans, liebe FCL-Familie, ein Sussender ordentliches und sehr spezielles Jahr geht für uns alle zu Ende. Wir wünschen euch euren Familien und Liebsten frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr und hoffen euch bald wieder im Stadion begrüssen zu dürfen. Geniesst tot zahlende Zeit und passt aufeinander auf, denn ohne euch ist das hier nicht dasselbe. Danke vielmals für die tolle Unterstützung in diesem sehr speziellen Jahr. Wir freuen uns auch das nächste Jahr zusammen mit euch in Angriff zu nehmen. Bis bald und danke für alles. Nomen Luzern.